Hallo, ich möchte euch heute die DVD How I Met Your Mother, die Season 1 vorstellen, also Staffel 1. So, also wer How I Met Your Mother noch nicht kennt, kann ich mal so einen kleinen Einblick geben. Und zwar geht es um den 27 Jahre jungen Gesellen Ted. Der ist Architekt und in allen 9 Staffeln von How I Met Your Mother, also es gibt 9 Staffeln, erzählt er seinen Kindern im Jahr 2030, wie er die Mutter kennengelernt hat. In den ganzen Staffeln springt er von Abenteuer zu Abenteuer und erzählt alles seinen Kindern halt, wie er die Mutter kennengelernt hat. Er meint nämlich, jede Folge würde irgendwie ein bisschen näher zur Mutter ranführen. Okay, so. Teds Freund Marshall vom College ist mit Lily verlobt. Und die drei wohnen halt in Big Apple in einer gemeinsamen Wohnung. Dann gibt es hier den Womanizer Barney. Er denkt halt, dass er jede Frau rankriegt mit x-beliebigen Maschen. Und Ted lernt Barney halt kennen, als Barney versucht, Ted in so eine Masche einzubinden. Und dann gibt es hier, Achtung, kleiner Spoiler, Robin. Die taucht in der ersten Folge dieser ersten Staffel auf. Ted lernt sie kennen, lädt sie zum Essen ein. Und nach dem Essen fahren sie in ihre Wohnung. Und als die beiden tanzen, gesteht Ted ihr seine Liebe. Was Robin natürlich total abschreckt. So, mehr möchte ich euch dazu auch nicht gar nicht sagen. So. Dann hier unten haben wir einmal das VSK 12, also die DVD ist ab 12. Das finde ich auch eigentlich das finde ich gerechtfertigt. So. Und dann haben wir hier unten den kleinen Satz, das Friends des 21. Jahrhunderts vom Stern. Das heißt so viel wie, also ich weiß jetzt nicht, ob ihr die kennt, die Sitcom. Friends war so eine nicht so alte, aber schon etwas ältere Sitcom, die vom Produzenten von How I Met Your Mother war. Und deswegen schreiben sie auch das Friends zum 21. Jahrhundert, weil es halt auch ähnlich ist. Also es geht wieder halt um die Gruppe und die Liebe und alles Mögliche. Obwohl es eigentlich gar nicht so, also es ist eher so eine lustige Sitcom. Es ist keine Schnulzen-Sitcom, wie man jetzt vielleicht denkt, wenn man Liebe sagt. So. Und wir haben hier unten ganz normal halt DVD stehen, weil es ist halt eine DVD. Logischerweise kein Blu-ray, also keine How I Met Your Mother Staffel wurde bis jetzt auf Blu-ray ausgestrahlt. Und das ist eigentlich nicht schlimm, weil ich finde, bei Serien ist das nicht so wichtig. So, dann haben wir hier auf dem Rücken einmal ganz normal DVD stehen und einmal How I Met Your Mother, Staffel 1, Season 1. Und hier einmal dieses Zeichen, wenn man die DVD reinschaltet. Das ist 20th Century Station Dings da. So, also... Und das kennt man ja auch von anderen Sitcoms oder auch Filmen, dass am Anfang halt diese eingeblendet wird, zum Beispiel Sony oder sowas, und hier ist es halt dieses 20th Century. So. Dann haben wir mal von unten ganz normal, ganz neutral. Von oben sieht man hier das Paar Lily und Marshall wieder, How I Met Your Mother Season 1, und Ted, Robin und Barney. So. Jetzt drehen wir es mal um. So. So sieht das von hinten aus, das Ganze. Und ich kann euch das ja einfach mal vorlesen. So. Also, mit How I Met Your Mother hat eine der besten US-Sitcoms den Sprung ins deutsche Fernsehen geschafft, sagt TV-Spielfilm. So, hier. Ted, Josh Radnor, ist 27, angehender Architekt und Single. Zusammen mit seinem besten Freund Marshall, Jason Segel, teilt er sich eine WG in Big Apple. Während Marshall glücklich mit Lily, Alison Hannigan, verlobt ist, befindet sich Ted noch auf der Suche nach der Frau fürs Leben. Im Jahr 2030 erzählt er hier in Episoden seinen Kindern, wie er diese Mutter kennengelernt hat. Wie sich zeigt, hat Ted es sich nicht leicht gemacht. So rauscht er in seinen Berichten von einem verrückten Abenteuer ins andere. Mitschuld daran ist sein großmäuliger Kumpel Barney, gespielt von Neil Patrick Harris. Der hält sich selbst für einen unwiderstehlichen Womanizer und wird nicht müde, Ted unterwegs von den Vorteilen des Single-Lebens zu überzeugen. Und dann gibt es ja auch noch die attraktive Nachrichtensprecherin Robin. Doch hinter welcher der zahllosen Affären verbirgt sich am Ende die Mutter von Teds Kindern?
How I Met Your Mother ist der Überraschungshit der letzten Jahre. Frisch, fresh, rasend, schnell und unwerfend komisch. So, in der DVD, haben wir einmal 3 Discs und insgesamt 22 Episoden. Hier hat man halt einiges Bonusmaterial. Also mir persönlich ist das jetzt eigentlich nicht so wichtig. Aber ist halt einiges, also wir haben hier einmal 6 Audiokommentare zu ausgewählten Episoden, 2 Clips, die erste Runde und der letzte Anruf. Dann haben wir einmal Features, Video-Jahrbuch und Happy Hour, Ausrutscher und Patzer. So, und das geht jetzt hier 7,5 Stunden. Also geht die ganze DVD. So sieht das jetzt hier halt so aus, so Holzoptik. So, und dann holen wir jetzt einfach mal das aus der Hülle raus. Also wir haben hier 2 Hüllen. Einmal die hier aus Pappe und einmal halt die feste. So, ich schiebe die erstmal kurz weg. Ich habe mir die jetzt vor 2 Wochen gekauft. Und, ich finde, sie hat sich eigentlich ganz gut gehalten. Natürlich hat man jetzt hier so kleine, also es ist halt Pappe, das platzt halt schon so ein bisschen auf, so. Aber ich finde, es geht. So, eigentlich sonst ist es eigentlich ganz gute Qualität, ist auch hübsch gemacht, dass es jetzt so in 2 Hüllen ist. Hier sieht man das auch mal so ein bisschen. Aber das ist eigentlich nicht schlimm. Also ich habe jetzt die Hülle auch gar nicht eigentlich normalerweise drum, sondern ich habe die jetzt auf dem Regal stehen und hier das Feste habe ich halt bei meinen DVDs stehen. So, hier haben wir nochmal schön, im Gegensatz zu der Hülle, haben wir hier weder das VSK-Zeichen 12, noch den Satz und auch nicht das DVD-Zeichen. Also hier ist es eigentlich ganz rein, da sieht man nochmal so alles so. So, hier halt wieder ganz normal, How I Met Your Mother Season 1. Dann hier oben haben wir so eine Plastikoptik, ist jetzt mir persönlich eigentlich egal, wie das aussieht. Also ich finde es jetzt nicht hässlich. Natürlich hätte man noch so was Schöneres machen hätten können, aber naja, es geht. So, hier unten hat es auch. Hier ist wieder diese Holzoptik. So, hier hinten sieht man einmal so ein paar Bilder von der Clique. Also hier sind die in ihrer Lieblingsbar in McLaren's. Da sind sie eigentlich jeden Abend zusammen. Und hier sieht man Barney und Ted auf der Halloween-Party, das ist so ein kleiner Ausschnitt aus Die Kürbisschlampe. Das ist eine Frage hier. Sieht man die hier auf Disc 1. So, ich lese euch jetzt einfach mal die Episoden vor. Die findet ihr nämlich hier unten. Und zwar hätten wir da einmal auf Disc 1 hätten wir Verliebt, Verlobt, Versagt, Die lila Giraffe, Frauenflieger, Freiheit, Gutes altes Hemd, Von Tänzern und Tauben, Die Kürbisschlampe, wie hier oben auf dem Bild schon erwähnt. Dann haben wir Kakerlake liebt Maus und Das Duell auf Disc 1. Auf Disc 2 haben wir Wohltaten und Untaten, Der Ananasvorfall, Silvesterlaune, Hochzeitsgast +1, Traum und Wirklichkeit, Nur nicht zu überstürzen, Spieleabend und maßgeschneidert. Und auf Disc 3 haben wir Leben unter Gorillas, Der Anständige, Eine nette Nutte, Nur 2 Monate, Das Superdate und Letzter Versuch. So. Dann machen wir das jetzt hier einfach mal auf. So. Hier haben wir ein Bild von Robin und ihren Hunden. Ich finde es eigentlich eine ganz schöne Optik. Hier sieht man nochmal alle und hier sieht man Barney. Hier ist halt so Zigaretten, also die rauchen ja alle. Die können alle, also alle außer Lilly können kochen. Hier hat man das halt wieder mit der Kakerlake. Ja, und der Kaffee halt. Handy von Barney. Also Barney tüdelt öfter mal mit seinem Handy rum und so und so sieht das halt aus. So. Finde ich eigentlich ganz schön gemacht. Und dann haben wir hier einmal die Disc 1. Sieht so aus. Da ist das legendäre blaue Horn drauf. Dann haben wir ich nehme einmal das 3 raus, haben wir hier das 2 mit der Ananas aus der Ananasvorfall.
wo wir hier übrigens 9 bis 12 haben und halt auf Disc One hatten wir Episoden 1 bis 8. So, und jetzt hier auf der dritten kann man jetzt hier nichts Besonderes da auf dem Rückweg auf dem Hintergrund sagen oder so. Also da sieht man halt so einen Sturm. Das kann ich euch jetzt aber auch nicht sagen, warum das so einer ist. Also ich könnte euch nicht sagen, aber ich finde, das ist ein Riesenspoiler und ich finde, das solltet ihr selber sehen. So, und hier hatten wir halt, auf der Story hätten wir Episoden 17 bis 22. So. Also alles in allem ist How I Met Your Mother halt eine sehr lustige, aber auch süße und eine Sitcom mit voller Charme. Und ja, ich hoffe, euch hat halt meine Vorstellung gefallen. Und also ich würde mir jetzt die DVD vielleicht nicht sofort kaufen. Also wenn ihr ich würde sie mir kaufen, wenn ihr die kennt. Also wenn ihr jetzt wisst, was ihr mit dem Begriff How I Met Your Mother anfangen könnt. Oder falls euch meine Vorstellung schon so überzeugt hat, dass ihr sie euch gleich kaufen wollt. Aber ich würde mir vielleicht mal im Fernsehen, also montags bis freitags auf Pro7 läuft circa um 15:30 Uhr bis 17 Uhr How I Met Your Mother. Und da laufen eigentlich immer alle Folgen, also nicht alle Folgen, aber da laufen einige Folgen manchmal durch. Und da könnt ihr vielleicht mal reingucken und euch halt überzeugen, euch die wirklich zu kaufen. Aber wenn euch meine Vorstellung gereicht hat, dann freut mich das natürlich auch. So, also das war's eigentlich so gut wie mit meiner Lieblingsstaffel von How I Met Your Mother, also der ersten, wie halt alles begann. Und ja, ich hoffe halt, dass euch meine Vorstellung gefallen hat. Und ja, wenn ihr jetzt irgendwelche Kommentare habt, was ihr für Videos sehen wollt, dann schreibt es einfach in die Kommis. Also ich kann euch jetzt auch nicht alles versprechen, aber ich kann euch so einige How I Met Your Mother. Ich habe alle von The Big Bang Theory auch. Und Schrecklich nette Familie und auch Filme, ganz viele. Also ich kann einiges machen. Also danke, dass ihr euch mein Video angeguckt habt. Tschüss.